Servus mitenanner auf YouTube und zwar zur 29. Folge von unserem ATM 10 to the Sky Projekt zusammen mit dem Gruber. Grüß dich. Die letzte Folge is ja gar net so viel passiert eigentlich, außer dass wir Awaken Supreme Essenzen gemacht haben da bei mir. Der Gruber hat irgendeine so komische Lava-Produktion, komische Lava gemacht. Aber das seht ihr natürlich bei ihm in der Folge. Müsst ihr natürlich bei ihm vorbeischauen. Genau, und das packen wir heute auch nochmal weiter an. Genau, da geht's heute auch weiter. Und mir fangen wir heute einfach mit der Mod von den Bienen an. Und zwar fangen wir da einfach ganz normal mit den Bienen an und schauen wir uns das so ein wenig an. Weil am Schluss haben wir ja immer noch das Problem mit dem Awakened Draconium. Mit dem ganz, ganz, ganz hier unten. Das ist ganz, ganz unten bei den Bienen. Das da. Das, was ganz am letzten unten ist. Das ist das Problem. Und das brauchen wir. Und nur wegen dem machen wir das eigentlich. Blöd gesagt. Ja, nicht nur. Ja, weil nämlich. Letztendlich musst du, normal musst du eh alle Mods durchspielen, dass du den Older Mods 10 Stern kriegst. Genau. Und warum machen wir das? Dass wir einfach da weiterkommen. Und so, weil irgendwann möchten wir einfach den. Wo ist er denn? Tier 10? Tier 15, ja, 8, Tier 8. Tier 8 Storage machen von Strom und dafür brauchen wir 387 Blöcke Awakened Draconium und über 700 Blöcke Draconium Block. Peanuts. Das ist quasi Peanuts. Habt ihr nicht so? Also, total fein. So, also fangen wir da heute mal an. So. Ich baue jetzt erstmal schnell die ganze Lavaproduktion weg, weil die brauchen wir sowieso jetzt dann nimmer so gar. Dann kannst du mal kurz raufkommen, dann schlafen wir noch kurz. Und wir haben ja letztes Mal gesagt, dass wir offline quasi die Insel ein wenig erweitert haben. Das passt nämlich perfekt. Dann suchen wir hier oben die Stelle aus. Und dann fangen wir oben mit den Bienen an. Auf jeden Fall da den Kasten rundum bauen, dass die nicht ausfliegen können, okay? Ja, ja. Kannst du. Ja. Es gibt da, hab ich selber schon gebaut jetzt, so Plattformen. Warte, schau mal schnell rein bei die Bees. Ich möchte das selber erfahren. Ja, okay. Die Feeding-Plattform. Nennt sich Feeding Slab, genau. Die platzierst du vor, dann fliegen die gar nicht weit umeinander, sondern nur zu dem Teil, holen sie da ihr Zeug und dann. Ja. Okay. So, und da gibt's nämlich eher Bücher. Und dann machen wir nämlich Bee Cage. Da haben wir vier Bee Cage. Haben wir irgendwie so, also so ein Panel nach oben bauen? Nicht mein Panel oben haben. Fluix. Ist das ein Panel? So, dann müsste jetzt die ganze Lava eigentlich weg sein, dann können wir das entspannt da bauen. Perfekt. Machen wir den Slab da weg. Ey, da geht's runter. Einen Slab. Meine Plattform nicht voll gebaut. Ja. So, wir füllen jetzt das da mal auf. So, so gefällt mir das schon besser. Genau, wir müssen jetzt da um einen geeigneten Platz dann schauen, wo wir mir unser Soul Lava platzieren, dass wir gleichzeitig Lavaproduktion haben. Lava, also, ja, doch Lava. Weil Soul Lava mal 120 Verarbeitungsstufe hat vom Cobblestone. Ja. Also echt geil. Ja, da haben wir unsere Bee Cage. Your first Beehive. Brauchen wir einen Beehive. Ich sag, ich platziere das da, da muss ich einen Stone Block Generator drauf platzieren. Dann kommt da die Soul Lava her, die darf nicht wegrennen, sonst haben wir ein Problem. Da kommt der Eisblock her, der kann nicht weg. So, das nächste, Advanced Beehive. Lass mich jetzt einmal mit da in so einem Ding da einer laufen. Ah, doch, man kann's wieder weg da. Also hab ich einen Schmarrn erzählt in der letzten Folge. Haben wir ein Soul Campfire? Oder ein normales Campfire? Genau, Advanced Beehive. Also der Olli kann sich jetzt dann drüber freuen, dass er richtig viel Laber kriegt. Was waren die eigentlich? Was? Was waren die eigentlich? Alter. Für dein Endstone, der wo durchgesiebt wird, dass du Draconium kriegst. Ah, cool. Okay, dann brauchen wir eine Expansionsbox. Ich baue jetzt aber das auch mit Item Conduits, gell? Ja. Na. Passt mal auf, jetzt nehmen wir da nochmal eine Chest, da haben wir nochmal eine irgendwo über 100 Stück, ja. Expansionsbox. Was soll wir da eine liefern? Wenn's einfach zwischendrin einfach die Quest so ist und einfach das System reinwirfst. Ja. Eine Zentrifuge brauchen wir. Zentrifuge? Ja, hab ich verschrieben, kann ich so. Jetzt pass auf. Da kommt der Always Active auf Extract. Du kommst auf Insert, auf Always Active. Weißt du, bist voll gemacht. Insert, Always Active. Insert, Always Active. Das ist das Nervigste an den scheiß Ender-IO-Teile. Dass du die alle umstellen musst. Musst nicht, du kannst das Tool intern immer Copy-Paste machen. Aufs Copy-Paste-Tool umstellen. Ah, jetzt hab ich nicht dahinter gestellt. So, dann brauchen wir einen Feeding Slab. You can place bee flowers or feeding slabs that are placed in front of the hive. Ich probier jetzt das mal mit Advanced Image below. Mechanical Pipes. Feeding Slab. Klar, ich kann's jetzt auch mit Ender um und wieder dran. Schon wieder so. Oh. Kann sein, dass ich schon wieder so schreie, weil ich Kopfhörer wieder voll um hab. Da bin ich immer sehr laut. Zwischendrin kommt mir das irgendwie total laut vor, obwohl es dann irgendwie nicht so ist. Okay. Aber wie gesagt, es kann sein, dass ich aus Versehen selber ein bissel schrei, weil ich Kopfhörer voll um hab. Da bin ich gerne mal laut. Wie stellt man das wieder um, dass das Auto-Ding. Passt. Na, wart. Jetzt, glaub ich, kriegst wirklich massiv viel Endstone. Ach, man muss das nochmal durchschmeißen. Ja, jetzt haben wir Smooth Stone. Warte, wie haben wir da jetzt Loch? Ah, da hab ich's eigentlich eh hergebaut. Dann stellen wir sie wieder da drunter. Einen Feeding Slab. Extract, always active, insert, und ein always active. Stopping dripping, you got no drip. You can place a sponge in the bottom slot of a advanced hive to stop it from dripping. Sponge. Sponge. Das wird jetzt nervig. Sponge. Haben wir keine Slimy-Essenzen? Den ganzen Slime aufgebraucht? Slime haben wir noch nie gehabt, oder? First block consumed. Einen haben wir. Boah. Dann brauchen wir Oak. Geh mir runter, bitte, geh mir runter, dass du den Vogel kriegst. Was ist denn da? Ah, nix. Alter. Hä? Ja, ist das nicht da hinten? Ach so, ja. Die Barrel, die wo die ganze Zeit arbeitet. Ja, aber die ist immer noch zu langsam. Aber den haben wir. Schau mal hin, das produziert jetzt so schnell nach, dass es wurscht ist. Ja, da mach jetzt mal so drei, vier Barrels nebenanner. Ja. Wie brutal das dann wird. Dann war der Flux aber volle Bulle ausgebaut. Das stimmt. Und vielleicht der Sound Muffler vielleicht daneben. Geht net. Das is das Problem bei dene Scheißteile. Dann müssen wir damit leben. Ich glaub, die platzier ich einfach um einiges weiter hintere. Ja, dann haben wir ein wenig auf das Holz drauf, dass wir mehr Sägemehl kriegen. Und dann müssen wir noch Slime machen. Okay, Item Conduit, Item Conduit. Craften wir uns noch mal ein wenig etwas. Ja, da wo is drin, so, oder? Ja, is schon, hab ich craften können, passt schon. Dann brauchen wir Glas. Jetzt haben wir noch Glasfaserkabel drin. Ja, 14 Stück, dann bauen wir das um. Passt das. So, bauen wir die mal weg. Alter, wir haben ein Soul Jar mit Slime. Da haben wir Slimebälle. Oh weh. Wasser und Milch. Für Schleim. No. Okay. Warte, das kann man eigentlich anders. Was, du brauchst Schleim? Mhm. Schleim kannst ganz einfach machen. Du musst eh grad, warte mal. Du musst, Biomasse is noch da. Die tu ich da rein. Du brauchst Clay und Biomasse. Dann kriegst du Schleimbälle. Okay. Und aus Schleimbälle kannst du dann einen Block machen. Okay, ich hätt vielleicht einmal nur mehr schauen sollen und nicht nur die Crafting jetzt, oder? Egal. Mehr so. Bitte. So, und da haben wir noch einen Sponge. Und dann haben wir hier alles fertig. Dann können wir jetzt zu Honey Tree gehen. Honey Tree. Sponge? Sponge Boppe? Nicht dahinter. Komm, ja. Platzier die drauf. Das heißt, du bist always active. Da haben wir wieder ganz Bienenhaus, oder wie? Insert, always active. Insert, always active. Insert, always active. Insert, always active. Eine Door. Haben wir nicht. Oh. Ja. Ah, jetzt wieder finster. Wahnsinn. Na, jetzt müssen wir jetzt schlafen, dass Bienen wieder rauskommen, gell? Ich kann auch gar keine da. Ja, aber drei, drei, vier. Wenn du baust. Drei. Drei. Vier. Ich glaub, ich bau da ein wenig ein Ding rundum. Und hoff, dass, wenn ich ein wenig ein Gebäude rundum bau, dass das da nicht so laut is. Mhm. Warte mal, bauen wir anders da. Ich bau da echt ein schönes Haus jetzt, gell? Das ist ja. Wie war das einmal? Oma bauen wir schön? Ja, das glaub ich, da will ich mir zwischen die Folgen irgendwann einmal Zeit nehmen und da wirklich mal so ein schönes drum hinzimmern. Dass es auch gerecht ist. Das schaut aus wie ein Zustand jetzt da. Hauptsache, da spawnen nicht ganz irgendwelche dämlichen random Viecher, aber nicht die, die wir brauchen. Wird tatsächlich besser, wenn ich's einbaue. das für e Klo? Es tut mir leid, wenn das jetzt extrem laut war. Ich mein, das is Clear Glass. Doch net. Alter, das is so scheiße laut, das is irre. Jetzt hab ich vier Barrels, gell, die wo volle Bulle laufen. Und der is noch net ausgelastet. Gut. Aber wir haben eh fast unendlich viel Lava, oder geht's jetzt runter? Uh, es geht tatsächlich runter. Weil die Pipes zu langsam sind. Oder? Ah, die hab ich grad net umgestellt, deswegen. Deswegen is die nicht leer. So, auf jeden Fall kümmern wir uns jetzt einmal um volles Vibranium-Rüstungsstück. Deine Quests muss ich nei sammeln. Was du umgebaut? Ah, ich muss ins ME-System rein, hast du gesagt. Einfach ins ME-System rein damit. Genau. Vibranium, wie viel haben wir dann da noch? Vibranium haben wir sogar noch. Perfekt. Ja. Dann machen wir uns jetzt mal Full Vibranium. Das waren noch verschiedene Plattensysteme. Beziehungsweise, ich nehm mir gerne Allthemodium und Netherite mit, oder mal den Bone Splitter und die Stonebreaker Pickaxe. Brauchst du das Ancient Stone? Was brauch ich? Ancient Stone. Na. Weil es ist von Allthemodium. Ja, das weiß ich schon. Das hab ich jetzt gemacht mit dem Autocraft mit Soul Lava und Eisblock. Aber das darf ich hernehmen zum Bauen. Das kannst du hernehmen, ja. Das wird jetzt herunten automatisch durchgehauen. Ja, ich muss schnell suchen. Ich hab aber fast kein Netherite mehr. Smithing Template. Dann brauchen wir Allthemodium Smithing Template. Wir haben eh alles herunten. Das hast du runtergestellt, hab ich gar nicht gesehen. Schau hier. Gibt's einen Netherite Bone Splitter. Genau. Dann haben wir's gleich auf Allthemodium auf. Und dann gehen wir weiter auf Vibranium. Dia Vibranium, Dia Vibranium. Soll ich die Allthemodium-Rüstung auch upgraden auf Vibranium? Oder is dir wurscht? Wenn's du magst, darfst gern machen. Steht oben. Zeug hätt ich normal noch. Dann upgrade ich das jetzt noch. Wie kriegen ich das da oben? Ah, hier sneaken. Ja, na, einfach Rechtsklick drauf machen. Da kommst du ins Menü eigentlich rein. Jetzt, okay. Eigentlich sollte man's noch verzaubern davor, aber is ja wurscht. So, jetzt machen wir erstmal noch Vibranium Upgrade Templates noch. Jetzt hast du ein Ancient Stone außer da. Ja, du hast gesagt, ich darf nur zum Bauen. Ja, passt schon. Wie gesagt, wir haben jetzt eh unendlich davon. Jetzt wollte ich halt eigentlich schnell craften, war er weg. Damit hab ich jetzt nicht gerechnet. Ja. Auf jeden Fall sollte es ausschauen mit den Bienen dann irgendwann, wenn es fertig ist. Also, wir brauchen Advanced Beehive. Da ziehen wir auf den Kiwi-Block. So, und davor soll jetzt das da. Ihr Feeding Slab. So wie durch da, danke. Na, ich bin um eins verrutscht. Also, Vibranium hast. Das probier jetzt nochmal schnell aus, wie stark das jetzt der Wither da ist. Nein. Gegen mich. Oh, ich hab's nicht gekriegt. Wo denn? Ich hab eine Fledermaus gekillt und ich hab so Batflügel. Fledermausflügel fallen lassen. Ja, brauchen mer aa für irgendetwas. Hallo? Is aus? Was heißt denn Expansion Box? Expansion Box? Keine Ahnung. Ich wollt eigentlich en Automine aa noch bauen fürs End, dass mer Draconium anbauen. Du kannst es größer machen. Ah, stimmt. Warum kommt jetzt der nimmer? So, die Zentrifuge. Wird jetzt leise. Hallo. Oh, da kommt er. Hehe. Alter, der macht ja fast gar keinen Schadn mehr bei mir. Aber wenn er den mit seinem Laser trifft? En Laser hat er jetzt net eingesetzt gehabt, aber der hat jetzt, also ich bin vorher noch drin gestanden. Ja, na, das sollt ich mal mit dem Laser treffen, weil das is eigentlich das, was er schon bei ihm macht. Okay. Dann wissen mer's ja. So. Okay, setzt die Powerfähigkeit ein, komm. Also zwei Herzen macht er bei mir. Mit seiner Powerfähigkeit. Okay. Ja. Sauber. Ah, Scheiße. Macht zwei Herzen. Da, da, da. Und kaputt. Ja, ich bin davon gerannt. Aber wenn's auf ihn draufholst, dann musst du draufhalten, selbst mit der Rüstung. Wir haben auch keinen Sand mehr. Fast kein Sand. Ein sechstes One-Hit war er noch. Gut. Dann fliegen wir wieder zurück. Hast du jetzt ein Crafting Terminal einfach da? Ja. Ja. Aber das war's mit der Folge schon wieder. Dann bauen wir in der nächsten Folge mal einen Autominer, dass wir da zusätzlich einmal noch Draconium kriegen. Beziehungsweise wir schauen mal dann gleich einmal, ob wir nicht sogar vielleicht das Unobtainium finden da. Dass wir die nächste Stufe machen. Das findet man nämlich im End, da müssen wir ein wenig umeinander fliegen, da travelt man gerade ein wenig, aber es wird trotzdem interessant. Jo. Bin sofort da. Jo. Nein, jetzt auch nicht diese Oma. Ah. Hast du mit Silk Touch schon? Hab ich nicht. Und das muss ich in der nächsten Folge auch schauen, weil das Unobtainium können wir vervielfachen. Dann brauch ich nicht so lang farmen gehen. Okay. Gut. Dankeschön fürs Zuschauen. Ebenfalls. Schaut gern beim nächsten Mal wieder rein. Schaut beim Olli vorbei, der ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ja. Jetzt im Anschluss kommt dann noch die Playlist. Könnt gern alle Folgen nochmal durchschauen, wie das alles jetzt da entstanden ist, das Ganze bei uns. Eben. Und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eink. Servus.